Your Excellency, can you give us a little report of the current situation right now at the moment? Die aktuelle Situation in Syrien oder hier bei der UNO? At the UN here in the room, yes. Well, as you know, the Human Rights Council is continuing the discussions of its agenda of the 37th session, which has started early this month. Yesterday, Nun, wie Sie wissen, findet zurzeit die 37. Sitzung des UNO-Menschenrechtsrats hier statt und gestern fand eine Sondersitzung statt, ein sogenannter interaktiver Dialog, oder lassen Sie mich das so ausdrücken, das, was ein interaktiver Dialog mit der Untersuchungskommission zu Syrien hätte sein sollen. Der Dialog war jedoch, wie wir gesehen haben, kein wirklicher Dialog und noch weniger eine Interaktion zwischen den Teilnehmern. Was wir stattdessen erlebt haben, war die Verbreitung von Berichten, die in jeder Sitzung des Rates wiederholt werden, und politische Erklärungen, die Teil einer medialen und politischen Kampagne gegen Syrien sind, die bereits 2011 begonnen hatte, als diese Kommission eingerichtet wurde und nun diese hochpolitisierte Diskussion fortsetzt. Die Frage, die wir gestern in der Sitzung aufgeworfen haben, um der Diskussion einen praktischen Wert zu verleihen, war die Frage der Menschenrechte. Wir stellen fest, dass diese Frage des Schutzes der Menschenrechte von einer Gruppe von Ländern missbraucht und manipuliert wird. Länder, die versuchen, dies für ihre politischen Ziele in Syrien zu nutzen. Und leider sehen wir, dass die Berichte der UNO und die Erklärungen einiger UNO-Bediensteter in die gleiche Richtung gehen, nämlich den Interessen dieser speziellen Gruppe von Ländern zu dienen, die in Wirklichkeit Teil des Krieges gegen Syrien sind. The reports of the UN and statements by some UN officials moving in the same direction, serving the interest of this specific group of countries, which are in reality part of the war. Das ist also der wirkliche Hintergrund des gestrigen Treffens und, wie ich bereits sagte, man hörte ausschließlich einseitige politisierte Erklärungen. Wir hörten die Fortsetzung der gleichen Anschuldigungen, die im Übrigen nicht mit dem Auftrag und der von einer solchen UN-Kommission zu erwartenden Unabhängigkeit vereinbar sind. Und deshalb haben wir unser Befremden über die Methoden, die die Kommission anwendet, zum Ausdruck gebracht. Wir haben unsere Besorgnis über die von der Kommission gezeigten Arbeitsmethoden zum Ausdruck gebracht und wir haben ernsthafte Zweifel an der Informationsquelle, die Ihnen als Grundlage für die Anschuldigungen gegen uns dient. Now, just as a reminder, in 2011, the war in Syria began. And some say it has always been a foreign war with proxy forces fighting on behalf of foreign superpowers. What is your view on that statement? Well, since 2011, we have been consistently saying that terrorism has been the core of this war, which has been directed against the Syrian state. Seit 2011 haben wir wiederholt gesagt, dass der Terrorismus, der sich gegen den syrischen Staat richtet, Mittelpunkt dieses Krieges ist. Hier wird Terrorismus von einer Gruppe von Ländern in der Region und von Ländern außerhalb unserer Region als Instrument benutzt. Sie unterstützen die Entsendung von Terroristen, finanzieren Terrorismus und Waffenlieferungen nach Syrien. All das als Teil ihres Krieges gegen den syrischen Staat und die syrische Regierung. Von Anfang an, während eigentlich friedlich ausgerichteten Demonstrationen, setzten im Süden Syriens einige Demonstranten Waffen gegen unsere Polizei ein. So hatten wir also seit Beginn des Krieges gegen Syrien Märtyrer. Und das ist bis heute so geblieben. Wenn wir nun auf diese Entwicklung zurückblicken, dann bestätigt sie das, was wir immer wieder gesagt haben, nämlich, dass das Hauptproblem in Syrien der Terrorismus ist, dass das Hauptproblem die Unterstützung ist, die der Terrorismus von externen Akteuren auf regionaler und internationaler Ebene erhält und dass der Terrorismus als Instrument benutzt wird, um politischen Zielen zu dienen. Und das geht weiter.
Und das wurde kürzlich auch von einigen politischen Persönlichkeiten bestätigt, in Katar und Saudi-Arabien, die zugegeben haben, dass sie von Anfang an Waffen zur Unterstützung des Terrorismus in Syrien geschickt haben. So hat beispielsweise der ehemalige Premierminister von Katar dies öffentlich zugegeben. Das war ein klarer Beweis durch einen hochrangigen Beamten, der die Unterstützung des Terrorismus zugab. Now, the Syria's Grand Mufti said in an interview in 2015, but I think it's still, the statement stays, stop arming, enabling and funneling the terrorists into Syria, work with the Syrian army and government to eradicate terrorism, and very quickly we will see peace. Is this your government's view as well? Well, I think this is exactly what I have been telling you, or what I have just been telling you. The main problem in Syria is terrorism. The main problem is the external sponsorship of terrorism. Ich denke, das ist genau das, was ich Ihnen gerade gesagt habe. Das Hauptproblem in Syrien ist der Terrorismus. Das Hauptproblem ist die ausländische Förderung des Terrorismus und das Hauptproblem ist die finanzielle und militärische Unterstützung für Terroristen. Und das alles kommt natürlich über die Grenzen der Nachbarländer. Sobald diese Nachbarländer sicherstellen, dass ihre Grenzen zu Syrien bewacht sind, sobald Länder, die jetzt Terroristen unterstützen, ihre Unterstützung einstellen und sich an die einschlägigen Resolutionen des UN-Sicherheitsrates halten, können wir mit Sicherheit sagen, dass das Problem in Syrien leicht gelöst würde. Es gibt kein wirkliches Problem zwischen den Syrern. Das Problem ist die Rolle der ausländischen Kräfte, die versuchen, Tatsachen vor Ort zu erzwingen. Sie sind verantwortlich. Abgesehen von diesem Thema können Syrier sicherlich ernsthaft miteinander diskutieren und Vereinbarungen treffen. Die Voraussetzung dafür ist jedoch, dass die ausländische Unterstützung für den Terrorismus in Syrien eingestellt wird. Also the Grand Mufti said that the devastation in Syria, the war is manufactured to safeguard the interests of Israel in the region. He said, well, if you look at the current situation across the region, you will see that Israel is the main. Wenn man sich die gegenwärtige Situation in der gesamten Region ansieht, so erkennt man, dass Israel der Hauptnutznießer ist. Staaten in der Region werden auf unterschiedliche Weise untergraben, unter anderem durch die Unterstützung des Terrorismus, mit dem die Armeen konfrontiert werden. Und das in einer Weise, die dem Interesse Israels dienen soll, laut den Israelis. Und wir sehen auf der anderen Seite einige israelische Staatsbeamte, die offen über die Fortsetzung ihrer illegalen Besetzung der arabischen Gebiete, einschließlich des syrischen Golan, sprechen. Und sie versuchen, von der gegenwärtigen Situation zu profitieren, der Welt den Krieg aufzuzwingen, ihre Besatzung zu akzeptieren und ihre illegale Aneignung Jerusalems und den Golan zu akzeptieren. Aber das wird aufgrund vieler Beschlüsse des UN-Sicherheitsrates nicht möglich sein. Beschlüsse, in denen klar und deutlich gesagt wird, dass die Besatzung illegal ist und beendet werden muss. Aber ich denke, die Israelis irren sich, wenn sie glauben, dass die jetzige Situation irgendeinen Zweck für sie erfüllen könnte. Das Hauptziel der Region besteht darin, die Besatzung wirklich zu beenden und nicht zu versuchen, den Konflikt und die Besatzung in der Region zu verlängern. There was recently in the media a talk of a British diplomatic cable which was leaked to the Lebanese media outlet Al Akbar. Do you know anything of this? Yes, I read about it and frankly I was not surprised. Ich habe davon gelesen und offen gesagt war ich nicht überrascht. Denn das ist es, was eine Gruppe von Ländern unter der Führung der Vereinigten Staaten mit der Unterstützung Großbritanniens, Frankreichs und regionaler Länder wie Saudi-Arabien, Katar und der Türkei seit 2011 in Syrien zu erreichen versucht. Sie haben versucht, das Land zu destabilisieren, um den Staat zu untergraben, indem sie ihre eigene Politik vor Ort anwenden, mit dem Ziel, der Einheit und Integrität der syrischen Gebiete zu schaden.
Wenn man sich das amerikanische Verhalten im Osten des Landes ansieht, so sieht man die illegal gebildete sogenannte internationale Koalition, die außerhalb jeglicher internationaler Legitimität gebildet wurde. Sie erhielt weder die Zustimmung der syrischen Regierung, noch wurde sie vom UN-Sicherheitsrat genehmigt. Sie versucht also unter dem Vorwand der Gefahr von Daesh, ihre illegalen militärischen Aktivitäten in syrischen Gebieten zu vertuschen. Wenn man sich die türkische Aggression gegen den nördlichen Teil Syriens und die Art und Weise anschaut, wie sie Verbrechen gegen die Syrer im nördlichen Teil der Stadt Afrin und anderswo begehen, dann zeigt sich deutlich, dass diese Gruppe von Ländern in Wirklichkeit daran arbeitet, den Staat Syrien zu untergraben und seine Einheit und territoriale Integrität zu gefährden. Aber das ist nicht wirklich neu. In der Tat haben wir seit 2006 ähnliche Berichte von WikiLeaks gesehen, in denen amerikanische Diplomaten ihrem Hauptquartier in Washington ähnliche Pläne vorschlugen, um die syrische Staatsregierung zu untergraben. Es handelt sich also um eine Fortsetzung der Anti-Regierungspolitik, die Syrien seit langem verfolgt. In the cable there's also a mentioned organization, Small American Group. Is this a group that you know who they are, a Small American Group? Nun, was wir in der Tat sehen, ist eine kleine Gruppe von Ländern, die sich zusammengeschlossen haben, um gegen Syrien zu hetzen. Ich erwähnte gerade die Vereinigten Staaten, Großbritannien, Frankreich und ihre regionalen Verbündeten wie das türkische, das katarische und das saudische Regime, die konsequent vor Ort alle jene bewaffneten Gruppen unterstützen, die gegen die Regierung arbeiten und kämpfen. Und wir sehen die gleiche Gruppe von Ländern, die in internationalen Organisationen Mitglieder sind, wie zum Beispiel in diesem UNO-Rat, mit dem Ziel, einen politischen und diplomatischen Krieg gegen Syrien zu führen, der ganz im Einklang mit dem steht, was sie vor Ort gegen Syrien unternehmen. Es handelt sich also um eine gefährliche Gruppe, die gegen Syrien arbeitet. To change the subject for a minute, is there anything that your government does to protect minorities like Christians in the country, in the conflict, during this conflict? Well, in fact, my government is doing its best to protect all Syrian citizens. In der Tat tut meine Regierung ihr Bestes, um alle syrischen Bürger zu schützen, unabhängig von ihrer religiösen Zugehörigkeit oder der sozialen Gruppe, der sie angehören. Wir glauben, dass es die Pflicht des syrischen Staates und der syrischen Regierung ist, alle seine Bürger zu schützen. Und das ist auch der Kern unseres Kampfes gegen den Terrorismus. Denn, wie ich bereits sagte, ist die größte Bedrohung für unsere Bürger der tägliche Terrorismus, den wir überall sehen. Das ist zum Beispiel der Grund, warum wir die Militäroperationen in Ost-Ghouta haben. Wie Sie wissen, wurde der östliche Teil von Ghouta als Gebiet missbraucht, um ein wahlloses Feuergefecht gegen Zivilisten und zivile Nachbarschaften in Damaskus zu starten. Und diese Angriffe machen keinen Unterschied zwischen Syrern und ihrer religiösen, ethnischen oder ihrer sozialen Zugehörigkeit. Sie richten sich gegen alle Syrer. Daher versucht unsere Armee, alle unsere Städte zu schützen. Natürlich gehören auch Christen dazu. Und wir sind sehr daran interessiert, dieses reiche, unterschiedliche Sozialgefüge in Syrien, das Grundlage der syrischen Gesellschaft ist, zu erhalten. Wir sehen dies als Form der Stärke Syriens und nicht als etwas anderes. Meine Regierung tut also ihr Bestes, um alle ihre Bürgerinnen und Bürger zu schützen, natürlich auch die Christen. Personal question. You know, this goes on now for 7 years. So how do you personally cope with this daily stress, with the accusations, all the things that you go through? That is probably a lot of pressure. You are from Syria, so they're talking about your home country. How do you feel about this? Well, I think I feel like any other Syrian who have been under pressure since 2011, under different forms of pressure. Ich glaube, ich fühle mich wie jeder andere Syrer, der seit 2011 unter Druck steht
unter verschiedenen Formen des Drucks. Leider gibt es hier einige Länder bei den Vereinten Nationen, die behaupten, dass sie sich um die Menschenrechte der Syrer, um die alltäglichen Lebensbedingungen der Syrer sorgen und kümmern. Es ist jedoch ironisch, dass dieselben Länder gleichzeitig illegale, einseitige Sanktionen oder energische Maßnahmen gegen Syrien verhängen. Dies verletzt ihre Menschenrechte und hat negative Auswirkungen auf ihre alltäglichen Lebensbedingungen. Deshalb betrachte ich meine Arbeit hier als Teil des Krieges, mit dem wir es hier zu tun haben. Heute stehen wir vor Ort vor einem Krieg gegen den Terrorismus. Wir stehen vor einem Angriffskrieg einiger regionaler und internationaler Länder. Und hier bei der UNO stehen wir vor einer anderen Art von Krieg gegen Syrien, nämlich dem diplomatischen und politischen Krieg. Ich denke, dass mich das dazu treibt, mein Bestes zu geben, um diesem Krieg ins Auge zu sehen und zu bekämpfen. Wir verstehen, was die wirklichen Absichten hinter all diesen Vorwänden, die wir von einigen Ländern hören, sind. Wir wissen, dass sie die Menschenrechte und die Menschen manipulieren, um ihre politischen Ziele, die gegen mein Heimatland gerichtet sind, zu erreichen. Und das ist der Grund, der mich ermutigt, nicht locker zu lassen. Do you think there's a real chance that there will be peace soon in Syria? Do you have hope? Ich bin sicher, wie wir gesehen haben, dass sobald diese externen Faktoren, die sich negativ auf die Situation ausgewirkt haben und die Situation vor Ort verschlimmern, beseitigt sind, dass es für die Syrer nicht schwer sein wird, zusammenzukommen. Syrer lieben ihr Land. Zugegeben, es gibt sicherlich einige, die einer Gehirnwäsche unterzogen wurden, die irregeführt wurden. Aber wir sind sicher, dass diejenigen, die ihr Land wirklich lieben, wenn wir diesen externen Faktor beseitigen, zusammenkommen und sich zugunsten unseres Landes einigen werden. Und deshalb sagen wir auch immer im Rahmen des politischen Prozesses, dass nur die Syrer alleine über die Zukunft ihres Landes entscheiden sollen und dass Syrer das ernsthaft zum Ausdruck bringen sollen. The peace talks that take place here in Geneva, is this something that you think will be progress towards peace? Is this really doing something? Well, we hope so. I mean, we have been participating in Nun, wir hoffen es. Ich meine, wir haben an jedem einzelnen politischen Gespräch teilgenommen, das dazu beitragen könnte, das Leben der Syrer zu retten. Wir als Regierung haben nie gezögert, auf jede Einladung zur Teilnahme an politischen Gesprächen zwischen Syrern zu antworten, weil wir der Meinung sind, dass die politische Lösung auf dem internen syrischen Dialog beruhen sollte, der den Syrern das alleinige Recht geben sollte, die Zukunft ihres Landes zu bestimmen. Das ist unser Verständnis und der Grund, warum wir an den Gesprächen in Genf teilnehmen. Aber das Problem besteht darin, dass wir leider eine ausländische Beeinflussung beobachten können, durch Gruppen von Personen, die zu den Gesprächen gebracht werden, die die Interessen der Länder vertreten, die sie unterstützen, anstatt die Bestrebungen der Syrer zu vertreten. Und einige Länder versuchen, die UNO selbst im Rahmen dieser Gespräche unter Druck zu setzen und zu beeinflussen. Aber wir nehmen weiterhin an diesen Gesprächen teil. Wie ich schon sagte, zögern wir nicht, alle Wege zu erkunden, die helfen könnten, das Leben der Syrer zu retten. So as Christians or Catholics, we pray, of course, that there will be peace soon for all people in Syria, because they are the victims of all that, and I think everyone would agree that this is a real humanitarian crisis in a way, aside from the fact that it's a war, all these people that die. So we wish you really for your country and for yourself peace. Thank you very much, and I agree with you that there is a great deal of human suffering because of this war in Syria. We are doing our best as a government. Ich danke Ihnen vielmals und ich stimme Ihnen zu, dass es aufgrund dieses Krieges in Syrien sehr viel menschliches Leid gibt. Wir tun unser Bestes als Regierung, um auf die Bedürfnisse unserer Bevölkerung so gut wie möglich zu reagieren.
Was viele nicht wissen, wir haben bisher mehr als 70% der gesamten humanitären Hilfe, die in Syrien verteilt wurde, geleistet. Wir arbeiten diesbezüglich mit der UNO, dem Internationalen Roten Kreuz und anderen internationalen Organisationen zusammen, um die humanitäre Hilfe für alle Syrer überall in Syrien zu erleichtern, unabhängig davon, wo sie sich in Syrien befinden. Aber leider wird auch die humanitäre Hilfe, wie wir sehen, oft dazu missbraucht, zu politisieren, um den politischen Zielen zu dienen, anstatt den Menschen zu dienen. Aber wir geben nicht auf. Als Regierung glauben wir, dass dies unsere Pflicht gegenüber unseren Bürgern ist und wir werden unsere Bemühungen fortsetzen. Thank you very much, Your Excellency. Thank you very much.